Hallo alle zusammen, heute möchte ich ein weiteres Instrument mit euch zusammenbauen. Dafür brauchen wir die Dose eines Ü-Eis, Befüllmaterial, in meinem Fall habe ich Reis und Buchweizen, dann 2 Gabeln, um das hier so festzuhalten und Klebestreifen, um das Ganze dann zu befestigen. Ich habe mir 2 Ü-Eier genehmigt und brauche daher doppelt so viel. Hat den einzigen Grund, ich möchte sehen, wie sich einmal Reis anhört in der Rassel und wie sich einmal Buchweizen in der Rassel anhört. Ich bin schon gespannt, wie der Unterschied klingt. Also, wir befüllen erstmal das Ü-Ei, machen hier Reis rein. Nicht zu viel, damit es auch noch sich bewegen kann hier drin. Dann verschließen wir das Ganze. So, das ist schon mal erledigt. Nun nehmen wir uns die Gabeln und stecken die so, dass sie sich ineinander angucken, dass wir hier so ein kleines Loch haben. Dann kleben wir die erstmal hier unten zusammen. Das mache ich mit Grau. So, perfekt zusammengeklebt. Jetzt öffnen wir hier und schieben unser Ü-Ei dazwischen. Damit auch das wieder gut befestigt ist, schnappen wir uns das andere Klebestreifen und wickeln das wieder drumherum. So, nochmal gerade ausrichten. Ich fange hier bei der Gabel an, klebe ums Ü-Ei drumherum bis zur anderen Gabel. So, im Prinzip ist schon fertig. Ich mache es zweimal, damit es wirklich gut hält. So, fertig ist unsere Reisrassel. Na, das klingt doch schon wunderbar, wie eine Rassel. Klasse, ich bin begeistert. Kommen wir zum zweiten Ü-Ei. Da befüllen wir Buchweizen. Und hier machen wir die gleichen Schritte. Legen die Gabeln wieder ineinander, dass hier oben das Loch entsteht, wo dann das Ü-Ei hineinkommt. Und hier unten bekleben wir erstmal. Wir bekleben mit Grün. Ich wickel wieder ein paar Mal umher, damit es richtig gut hält. So, wir öffnen wieder, stecken das Ei dazwischen und kleben fest. Diesmal nehme ich das rote Klebeband. Oh, das hielt ja jetzt nicht so gut. Also es hält zwar, aber ich bin mir unsicher. Ich werde das wahrscheinlich noch ein bisschen mehr befestigen. So, das wird halten. Dann rasseln wir mal. So klingt Buchweizen. Ich hoffe, ihr könnt den Unterschied hören. Buchweizen, Reis. Reis klingt heller, es klingt höher. Und Buchweizen. Okay, ich wünsche euch viel Spaß beim Nachbasteln, damit ihr zusammen rasseln könnt. Viel Spaß, bis zum nächsten Mal. Tschüss!